Herzlich willkommen zu einer neuen Folge Bella Italia. Für die unter euch, die das noch nie gesehen haben, regelmäßig stellen wir euch den Baufortschritt unseres neuen Italien-Abschnittes vor. Der Schlaue unter euch merkt natürlich sofort, Italien ist doch eigentlich schon fertig. Ja, ist es. Wir haben aber Venedig rausgenommen als Extra-Abschnitt, weil es so schön und toll werden soll, dass es noch mindestens ein Jahr gedauert hätte und wir wollten Italien erstmal eröffnen. Gerd, das ist unser Obermodellbauer, der letztendlich sozusagen die ganzen Fäden in Sachen Modellbau zusammenhält. Im Internet wurde zweimal gefragt, warum bauen wir eigentlich Venedig und nicht Mailand? Ja, Venedig hat für mich was ganz Besonderes als Modellbauer, nämlich die ganzen Verkehrswege sind im Wasser, auf dem Wasser. Und das heißt, es gibt keine Autos, es gibt kein LKW, es gibt alles nur Schiffe. Und das ist für mich was ganz Besonderes, eine ganz eigene Welt, die es ja so eigentlich nirgends gibt. Und das Ganze thematisch dann darzustellen, einmal die ganzen Verkehrswege, aber dann die ganzen Häuser, die auf dem Wasser gebaut sind, mit Pfählen und so weiter, das finde ich total mega spannend. Coole Erklärung, die übernehme ich gleich mal. Also ich hätte einfach gesagt, weil ich Venedig geil finde und weil wir Rom auch schon gebaut haben und das ja eine Großstadt ist wie in Mailand so ähnlich, aber die ist perfekt, die Erklärung. Ich finde, Venedig hat einfach eine einzigartige Charme und den wollen wir darstellen und noch sieht man davon nichts, aber ihr habt die Grundplatte schon fertig. Die Experten unter euch Modellbauer sehen, dass schon einiges vorbereitet ist. Die mit Modellbau nicht so viel am Hut haben, sagen, Mensch, wo sind denn die Häuser, es fehlt noch was. Aber ich finde, Gerd, man kann schon richtig gut erkennen, wo zum Beispiel das Wasser ist und wie viel Wasser das ist. Das ist jetzt hier so eine ganz interessante Phase, denn das erste Mal wird ein Papier, was wir gezeichnet, entworfen haben, sichtbar. Was haben wir daraus gemacht? Wie ist es geworden? Und man sieht jetzt schon die Kanäle und die Inseln, wo die Gebäude mal später stehen werden. Und wir können jetzt schon mit ein paar Gebäuden probieren, wie die Perspektiven funktionieren, was man von den ganzen Kanälen sehen kann. Denn das Ziel von Venedig ist für mich auf jeden Fall die Romantik und die Kunst. Venedig wird ja die Stadt, die Schöne bezeichnet und das möchten wir rüberbringen. Die kunstvollen Gebäudefassaden, die ganz kunstvollen Fensterrahmen, Skulpturen, die es da ganz viel gibt und natürlich bis hin zur Biennale möchten wir da unheimlich viel zeigen. Also, was ihr wahrscheinlich wisst, wenn ihr schon regelmäßig zugeguckt habt, Gerd plant das ja auch alles. Das heißt, er schließt sich ein mit den ganzen Ideen, die wir zusammen gesammelt haben und versucht daraus hier einen nicht mal 10 Quadratmeter großen Plan zu machen, wo ein Highlight das andere jagen soll. Das entsteht ja alles in deinem Kopf und dann kommt ein zweidimensionaler Plan. Jetzt siehst du sozusagen die Grundplatte mit den Wasserflächen das erste Mal dreidimensional. Bist du zufrieden oder würdest du jetzt schon wieder was ändern? Also ich bin, so wie es ist, voll begeistert. Das ist wirklich sehr gut geworden. Die ganze Verschachtelung der Kanäle, der ganzen Gebäude. So die Blickwinkel, stimmen die für dich? Hast du schon mal so gecheckt? Weil ich finde zum Beispiel, wenn ich mich unterbrochen habe, hier steht ja die Ponte Vecchio, da drüben kann man ja auch stehen. Das wird ein so hammer Fotomotiv. Wenn jemand da durchguckt, kann ich ihn von hier fotografieren. Ist das Zufall oder hast du dir sowas vorher gedacht? Das ist jetzt eher Zufall. Sowas entsteht da. Ne? Aber wir haben hier noch eine ganze Besonderheit, nämlich man kann vorne und hinten alles sehen. Also man kann einmal um Venedig rumlaufen. Das heißt, ich sehe auf der einen Seite die Gebäudefassaden im Kanal und dann dahinter noch die Hinterhöfe. Und da gibt es unheimlich viel zu entdecken in diesen kleinen Dingen. Da passiert das echte venezianische Leben. Siehst du das als Nachteil? Weil normalerweise haben wir ja auch so eine schöne bewalte Hintergrundfläche. Für ein Foto oder so haben wir sozusagen nichts stören. Jetzt sehe ich die Besucher auf der anderen Seite. Das ist ja auch mal spannend. Kann es ein Nachteil sein? Ja, denke ich auf keinen Fall, denn der Fokus wird auf die Details und auf die Szenen sein. Und es wird hier in den Kanälen viel zu sehen und zu suchen geben, sodass gar keiner auf die Idee kommt, danach gegenüber zu gucken, sondern hier wird der Blick fixiert. Dann würde ich sagen, dann zeige ich euch mal, was die Details sind, nämlich die ersten Häuser sind fertig und da schauen wir mal, wie es aussieht. Hier seht ihr schon eins der über 200 Häuser, die mit ganz viel Liebe hergestellt werden müssen, damit Venedig auch wirklich so aussieht, wie es in echt aussieht. Und neben uns steht Michel. Michel kennt ihr ja von den Alterungen aus anderen Abschnitten von Italien. Und das ist wieder typisch Michel hier, oder? Diese Ecke? Ja, vor allen Dingen ist es typisch Venedig. Diese abgebrochenen Putzabbrüche, das ist natürlich ganz charakteristisch. Das haben wir dadurch dieses Ebbe- und Flutverhältnis, was da ja sehr stark ist. Ja, weil das Wasser hier tatsächlich ja so hoch kommt, ne? Genau, also da ist ein paar Mal im Jahr Überschwemmung und dadurch blättert dann der Putz ab. Und das ist ja richtig dreidimensional. Also hier sieht man diese Kante und es lebt wirklich, also es sieht wirklich, also wenn ich mir das vorstelle, das zu fotografieren, das sieht mit Sicherheit ganz echt aus durch diese Dreidimensionalität. Wie schaffst du das? Ist ja nicht nur aufgemalt, oder? Ja, also an den Stellen, wo das jetzt hier ist, da ist tatsächlich so ein Backsteinmuster drin. Also da wird erst eine Tasche gefräst, dann kommt das Profil da rein, dann kommt eine dünne Schicht Latex rein, dann kommt wieder Spachtel rüber, über diese Kante, wie wir das hier sehen.
Dann härtet der Spachtel aus, dann wird der Latex rausgezogen und dadurch gibt es dann diese Bruch. Nur für diese kleine Ecke? Nur für diese Das kleine müsst ihr Ecke. bei allen 200 Häusern machen? Nicht bei allen, natürlich nicht bei allen, aber bei vielen. Das ist schon ein Merkmal. Insgesamt ist ja auch die ganzen Balkone und es ist Wahnsinn. Und letztendlich, hast du sie schon mal auf die Anlage gestellt? Sieht es gut aus? Ja, haben wir Weil schon ich mal freue mich gemacht. ja so auf diese kleinen Gassen und so. Ne? Ja. Tino, Hier ist einer. kannst du uns eine Gasse hier mal irgendwo zeigen, wo die Häuser schon fertig sind? Ihr müsst nämlich wissen, Tino als Tischler hat die gesamte Grundplatte schon fertig. Möbeltischler, wenn ich genau sein soll. Ne? Ja, genau. Ist das eigentlich ein Möbelstück hier für dich? Kann man so sagen. Ist quasi ein Tisch, hat Beine, also kann man das als Möbelstück schon nennen. Ja klar, wenn eine doofe Frage stellt, kriegt ihr auch eine doofe Antwort. Ne? War ja natürlich nur als Scherz, als Übergang gedacht, ist natürlich kein Möbelstück. Denn wenn ich mich jetzt hier raufsetze, was sagst du dann? Gar nichts, weil es hält. Super, auch richtige Antwort. Also es ist in einer Form gebaut worden, wie wir es als Vorbereitung noch nie gemacht haben. Es sind alle Häuser haben schon ihren Platz. Das heißt, wir brauchen sie eigentlich nur noch reinstellen. Wir können also morgen aufmachen, oder? Ganz so leicht wird es nicht werden, aber du hast recht, jedes Haus hat seinen Platz. Dafür haben wir unsere Inseln. Und auch schon hier so mit Vorplatz und allem drum und dran, Gärten vorbereitet und die verschiedenen Höhen, die Wasserflächen sind sozusagen schon sichtbar. So kann man das sagen, genau. Wir haben das Vorgestellt, kommst gut rüber? so weit vor. Also ich denke mal schon, wir hatten ja schon kleine Tests gemacht mit Wassergießen und Fassaden. Und mit den Fassaden und dem Wasser kommt es auf jeden Fall gut rüber, denke ich. Das Wasser zeigen wir euch übrigens auch gleich, also noch nicht abschalten. Und das heißt, du hattest genaue Pläne und musstest dir dann auch vorstellen, wie es aussehen soll. Oder hast du einfach nur nach Plänen gearbeitet? In dem Fall, also nur für den Tisch, habe ich nach Plänen gearbeitet. Aber mit diesen Inseln, da kann man sich dann schon ganz gut vorstellen, was wie aussehen wird am Ende. Also Und es ist jetzt komplett fertig. Das heißt, du könntest mir jetzt auch schon mal zeigen, wenn die Häuser denn da sind, müssen wir mal Michael gleich fragen, irgendwo eine Gasse. Ich will eine Gasse ich sehen. kann dir auf jeden Fall eine Gasse stellen, wenn du eine willst. Am besten da hinten in der Ecke, da haben wir schon einen kompletten Block fertig. Okay, Michael, hast du für den Block da, wo Tino gerade hingezeigt hat, die I8. Häuser, hier für den hier? Ja, wunderbar. So, der war hier vorne. Ah, und hier entsteht meine Gasse. Hier Ne? steht eine Gasse. Das ist auch eine ziemlich lange, also ich denke mal, das kommt dann am besten rüber. Und nun ist ja prägnant für Venedig, dass wenn man in eine Gasse guckt, sieht es definitiv nicht ordentlich aus. Es ist eigentlich dreckig, es ist chaotisch, es hängen Wäscheleinen rüber, Kabel rüber. Ja, natürlich, ja, das muss natürlich alles noch ausgeschmückt werden. Macht ihr das vorher oder hinterher mit den ganz feinen Fingerchen, die ihr so habt hier Also dazwischen? hinterher wird, glaube ich, mal schwierig. Wir haben ein paar Mitarbeiter, die würden da vielleicht reinkommen. Könnt ihr mich da hinten sehen in der Kamera, durch die Gasse durch? Ich gucke mal so als Godzilla hier durch. Ich finde, das wären diese tollen Blicke in Venedig, weil man ja wirklich von fast überall rumgucken kann. Also so eine Gasse, das ist für mich wirklich typisch Venedig. Die ist noch ein bisschen enger, ne? Passt da noch ein Auto durch? Ein Auto wird schlecht. So eine Ape vielleicht oder so. Ne? Vielleicht ein Eselstransport. Ja, da muss mitten in der Mitte einer stehen, der da irgendwie alles blockiert oder so, dass keiner mehr, dass sie drüber laufen müssen, die Leute oder so. Kleine Treppe vorne und hinten und dann müssen die da rüber. Das ist es. Und wenn du das jetzt so das erste Mal so siehst, das ist cool, oder? Es macht auf jeden Fall einen richtig guten Eindruck. Ja, also das gefällt mir schon gut. Wenn die ganzen Flächen voll sind, dann denke ich mal, wird das noch gewaltiger wirken. Mit dem ganzen Dächermeer nenne ich das mal. Aber dann sieht man nichts mehr von deiner Platte. Ich mache einen Spiegel, damit man drunter gucken kann. Alles klar. Ja, ich würde sagen, das, was dann nach den Häusern das Wichtigste ist, ist das Wasser. Und da gucken wir jetzt mal, wie das wird, denn wir haben ein paar Tests vorbereitet. Ja, an dieser Stelle konnte Felix mal wieder Gott spielen. Du durftest Wasser erschaffen. Genau. Eine Spezialität von dir. Aber warum nicht irgendein Wasser? Ihr habt nämlich ganz viele verschiedene gemacht. Erklär mal. Naja, der Anspruch ist gestiegen und so wie wir das Wasser vorher gemacht haben, ist das einfach in Venedig nicht. Venedig ist leicht, da schwappt das nur so ein bisschen rum. Und dann haben wir jetzt viel ausprobiert. Ja, verschiedene Farben sehe ich hier, verschiedene Beschichtungen. Hier ist es ganz matt, während das ist ja so eher das typische Wunderland-Design. Das ist eher sehr, sehr glänzend. Das sind ganz verschiedene Materialien oder habt ihr sie einfach unterschiedlich bearbeitet? Also hier habe ich am Anfang mal was Neues ausprobiert, beziehungsweise wird das auch schon mal gemacht im Modellbaubereich, dass man mit Gips Wasser macht. Hier vor allem sieht man das, glaube ich, ganz deutlich, oder? Ja, da habe ich mal verschiedenste Lacke ausprobiert, wie die Oberfläche verändern. es nicht sein, oder? Nee, auf keinen Das heißt, du Fall. wolltest nur einmal sehen, so soll es nicht sein und hast dich bestätigt gefühlt. Ja, auf jeden Fall. Ja, weil ich finde auch, das muss so ein bisschen glänzen. Ne? Genau. Und in den etwas größeren Kanälen sind ja mehr Wellen als in den ganzen schmalen Kanälen. Wollt ihr dann auch unterschiedliche Farben und Materialien nehmen oder entscheidet ihr euch für ein Material? Das wird wahrscheinlich auf Epoxidharz hinauslaufen. Also das hier, wie weil wir das es immer einfach gemacht haben. das hat mehr Tiefe.
Ja. Der Gips wirkt schon schön von der Oberfläche, aber da fehlt die Tiefe. Also ich muss auch sagen, ist natürlich etwas gemein, weil hier ist jetzt schon eine riesengroße Fläche, richtig ausgeschmückt mit Schiffen, während das hier noch so kleine Ecken sind. Diese gefallen mir auch beide. Ehrlich gesagt ganz gut, bin ich überrascht, dass das mit Gips möglich ist. Aber mein Herz schreit in die Richtung. Wie sieht es bei dir aus? Auf jeden Fall auch so. Von der Farbigkeit würde ich noch was verändern, aber auf jeden Fall in die Richtung. Ja, wobei die Farbigkeit, die finde ich, habt ihr schon ganz gut getroffen. Felix hat mir schon mal ein paar Bilder gezeigt. Es gibt natürlich völlig verschiedene Lichtstimmungen. Es gibt ja auch häufig das Problem, dass der Venedig-Besucher es ganz anders in Erinnerung hatte, als es in Wirklichkeit aussieht. Das müssen wir alles berücksichtigen, nicht, dass unsere Gäste hier stehen. Obwohl wir es richtig gemacht haben, sagen alle, das ist total falsch. Und da müsst ihr den schmalen Grat finden. Und ich finde, gerade wenn man sich das hier so anschaut, das habt ihr schon, das ist zwar hier noch etwas heller, ich finde, das habt ihr schon sehr, sehr gut getroffen. Aber hier, gerade wenn so Schattenspiele entstehen, ich bin absolut dafür. Und das mit den Wellen kriegt ihr auch da wieder locker hin. Ne? Da müsst ihr wieder genau die richtige Zeit erwischen. Ja, das war genau. so nach 6 Stunden. Ja, zwischen 6 und 8 Stunden kann man Wenn du das dann so zu lange machen. brauchst, dann wird es zu hart. Dann kannst du nicht mehr stempeln, dann heißt kannst das. du so Stempeln. doll Das draufdrücken. heißt, es gibt so Stempel, dass man das so reindrückt und dann gibt es keine Wellen mehr, oder? Teilweise. Also es ist halt eine Negativform von so Wellen und ja, Und wenn ihr zu früh seid, verwischt das wieder dann läuft sozusagen. es wieder Ne? glatt und das ist so, als wäre nie was da gewesen. Okay, und wenn der richtige Moment ist, müsst ihr ganz schnell sein. Ne? Genau, also eigentlich sitzt du die ganze Zeit daneben und testest immer an irgendeiner Ecke und dann ist, jetzt geht's los und dann hast du ein bisschen Zeit. Okay, aber du bist ja noch nicht hundertprozentig sicher, du willst noch eine 7. Fläche machen. Genau, ich habe noch eine Testfläche vorbereitet. Dann würde ich sagen, gucken wir doch mal zu, wie er sie macht. Ja, ihr seht schon, Felix ist voll dabei, seinen 7. Test vorzubereiten. Aus meiner Sicht braucht er den ja gar nicht mehr, weil das sah schon spitzenmäßig da drüben aus. Aber wir sind ja alle Perfektionisten und es soll perfekt sein. Und manchmal braucht man einen 7. Test, um einen anderen zu nehmen. Und was wird das Besondere an dem Test? Was ist deine Herausforderung, weil du sagst, Mensch, ich brauche noch einen? Na, ich will noch mal ein bisschen mit der Farbe gucken. Das hat mir noch nicht ganz so gut gefallen bei den anderen. Aber du würdest auch einen davon nehmen. Weil ich würde einen davon nehmen. Ich fand die schon klasse. Und die Besucher haben ja auch nicht den Unterschied. Die können nicht sehen, was wir so für Möglichkeiten hatten. Aber ich würde sagen, wir schauen einfach mal zu, was er da ausbrockt, so aus dieser Geschichte, aus dieser Suppe kann man ja fast sagen. Ne? Wir machen das mal in Zeitraffer. Ihr könnt also sozusagen schön sehen, wie das entsteht. Und für heute sagen wir mal ciao. Das war's. Eine Folge Bella Italia, nämlich Nummer 24, ist damit zu Ende. Und ich hoffe, ihr habt viele Eindrücke gewinnen können und seid nächstes Mal wieder dabei. Ciao. So, ich glaube, es ist langsam hart. Hier haben wir nochmal die Negativform von dem Stempel. So sieht er dann aus, wenn er quasi gemacht ist. Und jetzt wollen wir mal gucken, dass wir das Wasser da schön hinbekommen. So. Bin jetzt fertig mit Stempeln. Hier ist das Ergebnis. An der Stelle hier zum Beispiel habe ich ein bisschen mehr gestempelt, um einfach mal zu gucken, ob das dann rauer aussieht oder auch nicht. Ich finde es fast ein bisschen doll. An der Stelle hier ist es weniger, das passt ein bisschen mehr zu diesen Seitenarmen von Venedig und das könnte man vielleicht für einen großen Kanal oder so nehmen. Das war es jetzt erstmal von mir und ich hoffe, es hat euch gefallen.